Mein Herr, mein Bruder und mein König, ich bitte dich in Demut um Gehör. Wenn du wirklich heut, wie man mir sagte, dich zum ersten Mal als Herr erwiesen hast, wenn du die Krone und den Purpur nicht zum bloßen Staat mehr trägst und Schwert und Zepter zum Spott, und wenn auf deine Krönung die Thronbesteigung endlich folgen soll, dann ist ein großer Tag für die gekommen, welche schweres Unrecht erlitten haben. Und als Königin von allen, welche Leid im Lande tragen, bin ich die Erste, die vor dir erscheint und Klage über Hagen Tronje ruft. Der Rabe, der den öden Platz im Wald umflattert, hört nicht eher auf zu kreisen und zu krächzen, bis er den Rächer aus dem Schlaf geweckt. Wenn er das Blut der Unschuld fließen sah, so findet er die Ruhe nicht eher wieder, bis das des Mörders auch geflossen ist. Soll mich ein Tier beschämen, das nicht weiß, warum es schreit und dennoch lieber hungert, als seine Pflicht versäumt? Mein Herr und König, ich rufe Klage über Hagen Tronje und Klage werde ich rufen bis zum Tod. Ich rufe Klage über Hagen Tronje und Klage werde ich rufen bis zum Tod. Ich bin's ja nicht allein, die Klage ruft. Es ruft das ganze Volk mit mir. Das Kind braucht seinen ersten Odemzug dazu, der Greis den letzten, Bräutigam und Braut den köstlichsten. Du wirst es schaudernd sehen, wenn es dir gefällt, sie vor den Thron zu laden, dass jedes Alter, jeder Stand erscheint. Denn wie die brechend schwere Donnerwolke dreut diese Blutschuld über ihnen allen und wird mit jedem Augenblicke mehr. Die schwangeren Weiber zittern zu gebären, weil sie nicht wissen, ob kein Ungeheuer in ihrem Mutterschoß herangereift. Und dass uns Sonne und Mond noch immer leuchten, gilt manchen schon als Wunder der Natur. Wenn du dein königliches Amt versäumst, so könnten sie zur Eigenhilfe greifen, wie es einst geschah, bevor es noch Könige gab. Und wenn sich alle wild zusammenrotten, so dürften sie, da du nun einmal fürchtest, noch fürchterlicher als der Tronja sein. So färbe du, o Erde, dich überall, wie dich der grause Mord bei den Burgunden färbte, tauche dich in dunkles Rot, wirfst ab das grüne Kleid der Hoffnung und der Freude. Mahne alles, was lebt, an diese namenlose Tat und bringe, da man mir die Sühne weigert, sie vor das ganze menschliche Geschlecht. Er fürchtet sich. Er fürchtet Hagen Tronje. Und Hagen Tronje, hör dich, fürchtet mich. Du könntest Grund erhalten. Mag die Welt mich anfangs schmähen, sie soll mich wieder loben, wenn sie das Ende dieser Dinge sieht.